Immer mehr Schweizer leiden unter Salto-Zwang. Dem Zwang, einen Rückwärtssalto zu machen. Leiden auch Sie unter Salto-Zwang? Das muss nicht sein. Schluss mit dem Zirkus. Dank den Anti-Saltoren. Der Pille gegen den Rückwärtssalto. Mit Passivmineralien und Faulenzium. Überzeugen Sie sich selbst. Oder nicht? Auch egal. Die Anti-Saltoren von Herrn Hürzeler. Man gewöhnt sich daran.